hey leute willkommen zu einem neuen video heute in diesem video zeige ich euch mal wie ihr die co oder motorradclub outfits raus glitschen könnt dieser glitsch ist sehr einfach und dürfte jeder von euch hinbekommen das einzige was ihr dafür braucht ist eine peyote pflanze und ja das outfit von dem co oder von dem motorradclub und leute wo ich noch mal darauf hinweisen wollte es kommt vielleicht heute noch mal ein neuer gift card of friends und noch mal ein kato erst mal die ein erster bei die tour to car das heißt ihr tut die teile die auf dem erster bei lito sind tut ihr auf den ich weiß es noch mal tut ihr auf den auf das auto von euch aber ja das erste was sie macht ihr begibt euch in eine sitzung und begeht euch wie ich hier im video gezeigt zu irgendeiner peyote pflanze ich muss jetzt gerade noch mal kurz mein normales outfit auswählen weil ich das ganze mit einer duffelberg nicht machen kann das heißt ich mache hier so stil falsch im zack zack so selbst was ihr macht ihr registriert euch jetzt als co oder als mc und sucht euch das outfit aus was ihr von der jeweiligen der dem der jeweiligen organisation haben möchte ich guck mal jetzt so kurz so was es gibt jetzt mal einfach das outfit hier denn ihr wisst ja die die schwarze jogger kann man sich nicht so einfach raus klitschen so wenn ihr das outfit jetzt ausgewählt habt geht einfach raus aus der interaktionsmenü lauf zu der peyote pflanze drückt einmal weiter nach rechts dann wenn ihr jetzt so gesehen seht dass ihr das tier seid beendet ihr ganz einfach euren rausch und dann könnt ihr jetzt auch schon sehr leute dass ich hier mit dem co co outfit gespawnt bin ohne dass ich in einem co drin bin denn jetzt gibt euch einfach zu einem kleidungsladen so einfach mal auto bestellen wo ist der nächste kleidungsladen da hinten leute dann fahrt ihr einfach zu dem kleidungsladen hin und dann wenn ihr jetzt hier rein läuft geht ihr hier vorne zu der theke und speichert euch das outfit einfach hier ab leute aber ich würde sagen lasst dein like und abo da hau da rein und ciao ciao